Hallo ihr Lieben, schön, dass ihr heute an dem sonnigen grünen Donnerstagnachmittag dabei seid. Es ist 1. April 2021 und ich freue mich total, jetzt begrüßen zu dürfen am Balkon, weil ich besitze ja leider Gottes keinen, den Markus und die Jennifer. Liebe Grüße nach Wiener Neustadt, wie geht's euch? Servus, Natascha. Dankeschön. Uns geht's bestens. Bei dem Wetter kann es einem nur gut gehen. Großartig, Schöne Und Grüße allen. großartig. hier, Natascha, nach Ihr Graz. Lieben, ihr Lieben, wir starten gleich einen Aufruf, nämlich fürs Osterhasi am Kar-Samstag. Habt ihr was geplant? Naja, wir fordern alle Covid-Positiven, weil ja der 1. April ist, am Samstag auch nach Leobersdorf zu kommen zum Autokorso. Denn wir sagen Nein zum Reintesten, Nein zum Raustesten und auch Nein zum Freitesten. Wir sind Österreicher, wir sind frei und wir lassen uns zu nichts zwingen. Schluss mit der Willkür, Schluss mit der Schikane, Schluss mit dem Zwang. Großartig. Schöner hätte ich es nicht sagen können, Jennifer. Das heißt, ihr startet los in Leobersdorf und fahrt eine riesengroße Richtig. Runde, fast 50 Kilometer über Berndorf, Bad Fürslau, Baden und so weiter und dann über die B17 wieder retour. Das heißt, die Herrschaften sollen die Autos ordentlich voll tanken, oder? Das ist sehr wichtig, die Autos voll Wäre tanken. sicher gut, ja. Wir haben Und zwar noch, einige Tankstellen unterwegs, aber wir haben okay, keine Zeit zum Stehen. wir haben keine Zeit. Wir wollen ordentlich blinken, wir wollen ordentlich hupen. Apropos hupen, nehmt Sicherungen mit, weil erfahrungsgemäß bei den letzten Autokorsos sind einige Hupen eingegangen, oder? Ja, Richtig. ja. Alles klar. Das heißt, Treffpunkt ist am Samstag Abfahrt Leobersdorf, hast du mir gesagt, Markus, ganz einfach, gerade über die Kreuzung, erste Einbiegemöglichkeit rechts und dann werden eh schon wahrscheinlich die Wachteln stehen. Und kaum zu übersehen. Okay. Und Bitchen, auch erfahrungsgemäß, um 13 Uhr soll es losgehen. Bis 16 Uhr habt ihr angezeigt. Ist auch nicht untersagt. Das heißt, dass die Leute sich keine Sorgen machen brauchen. Ihr dürft fahren. Obwohl wir es uns eh nicht verbieten lassen, Tataten. Aber Bitchen kommt spätestens 12:30 Uhr, weil die Autos sollen ja geschmückt werden. Ne? Ja, das ist sehr wichtig. Das ist ein Appell. Man hat es ja in Wiener Neustadt gesehen beim Autokorso. Man soll sehen, dass die zu uns gehören. Und es sollte ja jedes Auto eine Fahne tragen und das Zeichen setzen. Jetzt reicht's. Das heißt, wer will, kann schon daheim einmal alles vollkleben. Und es gibt auch die Möglichkeit bei euch vor Ort diese wunderschönen Fahnen, die du da in der Hand hast, unter anderem, Markus, die ihr da hinten hängen habt, käuflich zu erwerben. Oder? Ja, das ist eine Schenkung von 20 Euro. Verkaufen dürfen wir es nicht. Aber das ist auch der Preis mit dem, was wir eingekauft haben. Und wir wollen ja sie nicht bereichern, sondern wir wollen sie nur weitergeben. Und weil uns schon so viel gefragt haben, jetzt haben wir einige Stück auch besorgt. Wobei Großartig. natürlich auch ein guter Tipp für alle, die finanziell nicht so viel haben. Ein weißes Leintuch hat oftmals jeder zu Hause. Einen roten Stift kaufen, rot-weiß-rot anmalen und quer übers Auto spannen, ist die kostengünstigere Variante und von daher ein Zeichen ist ein Zeichen. Großartig. Das heißt, ihr erwartet wahrscheinlich ein paar hundert Autos, nehme ich an. Das Wetter wird schön sein. Die Verwandten darf man unter Anführungszeichen eh nicht so besuchen. Also was gibt's Schöneres als am Kar-Samstag ordentlich lärmend in einem riesengroßen Autokorso durch die Ortschaften zu brettern, oder? Richtig. Richtig, ich habe auch schon Feedbacks bekommen von einer Person, die hat ihr Auto schon von Kindern geschmücken lassen. Und ja, auf das Auto bin ich schon sehr gespannt. Super. Also ich habe letztens in Wiener Neustadt bei euch und da in Graz, die Leute sind sehr, sehr kreativ, was das Autoschmücken anlangt. Ja, die meisten werden wahrscheinlich eh schon halb geschmückt kommen, damit sie die Fahnen unterwegs nicht verlieren. Und der Rest bitte vor Ort. Wie gesagt, bitte, bitte kommt's rechtzeitig, weil 13 Uhr soll wirklich der Startschuss sein und dann soll man nicht mehr herumdatteln bei den Autos, oder? Genau, stimmt, ja. Alles klar. Du, dann freue ich mich total. Also, setzt euch in Ich muss auch noch Bewegung. mal was dazu sagen. Ja, Ich bedanke mich auch bei dir, Natascha, dass wir das jetzt machen. Und gerne. bedanke mich auch natürlich, dass du mit deiner Crew aus der Steiermark extra wieder anreist und uns da fleißig unterstützt, so wie in Wiener Neustadt. Danke dir und deinem Team. Alles Liebe, wir kehren alle zusammen. Wir wollen, dass der Wahnsinn aufhört. Am besten gestern statt heute oder morgen. Und deshalb, bitte schön, setzt euch in die Autos, tankt's voll, nehmt die Sicherungen mit, nehmt eine gute Laune mit, schmückt eure Autos und wir sehen uns
übermorgen spätestens 12:30 Uhr, damit wir um 13 Uhr losstarten können. Euch alles Liebe. Jennifer, Markus, vielen, vielen Dank, dass ihr euch die Arbeit angetan habt. Ich weiß, dass da viel Organisation dahinter steckt. Auch dafür ein ganz, ganz herzliches Dankeschön und ich freue mich auf euch. Alles Liebe. Bis Samstag, Danke, Natascha. ciao, baba. Tschüss. Grüß euch. Baba. Liebe Grüße aus Graz.